Ja, mit Glückwünsche geht's weiter. Letztes Jahr am Vorabend des Bürgerfests hatte er Geburtstag. Ein langjähriger, wegefährter Gönner der Hofstädter der Blasmusik, der Gerold Snatter, unser Pressemann. Der heute, wir haben ihn schon gesehen, auch da ist und dann am Bürgerfest wurde ihm mit der extra für ihn geschriebenen Polka mit Gesang gratuliert. Deine Freunde sind hier und wollen feiern mit dir. Das wurde dann wohl auch kräftig gemacht, denke ich. Dieser Tickel kann über den Verlag erworben werden, kostenlos. Jedoch für euch singen dann der Sebastian und der Klaus diese schöne Polka. Wir wünschen Glück und gratulieren somit mit Musik. Musik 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 Wir wünschen Glück und gratulieren mit Musik. Musik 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 Ich möchte mich aber bei der Blausgebühr der Universitäten recht herzlich bedanken für mein Geburtstagständchen. Ich war damals sehr überrascht, als ich einen Tag nach meinem 70. Geburtstag da an dem Marktplatz vorkam, und dem plötzlich also für mich ein Geburtstagständchen spielte. Das hat natürlich einen gewissen Nachteil. Ich kann jetzt also ohne Schwierigkeit an allen Seniorentreffen teilnehmen. Aber herzlichen Dank und ich wünsche euch weiterhin alles Gute und natürlich ein ganz tolles Fest im Juli in Hofstetten.